réponds-y, réponds-y. C'est bon? Je vais tout de suite contrôler. Hein. Ouais, c'est bon. Voilà, excusez, alors vraiment désolé. Un gros problème avec le serveur au Forum Biwi. On est de retour avec Mustang TV pour vous commenter ce super match. Car il faut que je vous dise que la Suisse vient de marquer le 3e but en supériorité numérique après 10 minutes 28 dans ce tiers-temps. Stéphane, notre ami allemand, va commenter aussi avec moi ce match. On est vraiment désolé du souci technique, mais tout est rentré dans l'ordre et là on va pouvoir vivre les 4 dernières minutes du premier tiers et le 3e tiers tous ensemble. Et vous allez voir sur les images, il y a du public au Forum Biwi et on assiste à un super match. Ja, da sind wir doch noch online gekommen. Ende des zweiten Drittels, das steht mittlerweile 3:1 für die Schweizer. Beide Teams schon einige ihrer Stammspieler. Bei den Schweizern ist der zweite Torwart auch nur ein Tor. Das Geplänkel kennen wir ja schon aus anderen Länderspielen gegen die Schweiz, ob es die Herren oder Junioren waren. Beide Teams spielen jetzt eher offensiv. Die Schweizer hatten mehr Chancen als die Deutschen. Klar, sie wollen hier unbedingt zeigen, wer hier der Herr im Haus ist. Jetzt mal Lenz und Luft, die sich da vorne vor dem Schweizer Tor festsetzen können. Jetzt gerät gleich die 13. Spielminute an und jetzt die Schweiz wieder mit einer Chance, abgeblockt dann. Also ein schnelles Spiel und mal gucken, wie lange die Kräfte bei den Teams halten. Wieder Cédric. Oui, alors merci Stéphane et encore désolé à tous pour ce petit problème technique, mais on assiste à un super match de inline hockey et là l'équipe d'Allemagne va se mettre derrière pour faire une sortie de zone avec le joueur suisse Neukom qui fait un pressing là. Neukom avec Christian Didier qui est en train de changer et on retrouve Berisville qui vont faire le forechecking là-bas avec Mestre. Mestre et Neukom, shoot de Mestre et une tentative offensive de l'équipe d'Allemagne qui récupère cette balle pour aller essayer d'aller marquer encore un goal face à cette équipe de Suisse. Jetzt beginnt gleich die letzten 2 Spielminuten hier im zweiten Drittel. Jetzt wieder nochmal die Chance für die Schweizer. Schuss kommt nicht Richtung Tor, dann in der Ecke abgefangen von Zillen. Die Schweizer können sich aber da hinten behaupten, hinter unserem Tor. Dann der Rückpass nochmal auf den freien Mann. Wird dann aber gut abgedeckt von Zillen wieder. Beschäftigt den Schweizer Stürmer in der Ecke. Dietrich kann den Ball dann in die Mitte passen. Und dann etwas zu weit vorgelegt von Dustin Diem. Trotzdem bleiben die Deutschen im Ballbesitz. Jetzt vielleicht noch die Chance. Da verspringt der Ball wieder von der Bande. Es ist ja mittlerweile so, dass besonders in den Ecken, wo nicht so viel gespielt wird, es etwas rutschig geworden ist. Auch bei einem schnellen Match. Viele Spieler rutschen und fallen hier über den Boden. Und das wird dann natürlich nicht trockener dadurch. Wer an so einem Tag sein drittes Spiel bestreitet, hat natürlich ordentlich Schweiß gelassen. Und er verschwindet ja nicht in der Luft, sondern bleibt in der Ausrüstung hängen und bleibt dann irgendwann auf der Spielfläche kleben. 13:44 jetzt gespielt im zweiten Abschnitt. Ich gebe wieder ab an Cédric. 13 minutes 44 de jouer dans le deuxième tiers-temps, 3 pour la Suisse, 1 pour l'Allemagne. Et on assiste vraiment à un super match de inline hockey comme je vous l'ai dit. Vraiment encore désolé. Merci à Susu d'avoir fait suivre le résultat sur la FSIH, sur la page Facebook. Et merci à tous ceux qui sont connectés. Vous êtes déjà plus de 130 à vous être connectés pour ce match en quelques minutes, hein, vu qu'on vient de se mettre en live. Et là, c'est forechecking de Ruffly. Ruffly qui fait forechecking dans l'arrondi là-bas. Il est avec Melly. Fleury qui travaille également très fort là dans l'arrondi, juste avant l'arrondi dans la bande. Gros travail et ses récupérations du numéro 4 allemand.
Et on assiste, il y a vraiment de la qualité technique et de vitesse de patinage dans les deux équipes. Et là, c'est le numéro 6 allemand qui va calmer le jeu pour essayer de sortir de son camp. Ja, hat er sehr gut erkannt. Giri Sveda da, eine hervorragende Technik, schon seit Jahren bekannt. Kann sich da behaupten, kann 2-3 Mal abdrehen und dann den Ball tief rausspielen auf Paul Fiedler. Aber er wird jetzt bedrängt von 2 Schweizer Verteidigern. Es sind jetzt noch 15 Sekunden zu spielen hier in dem zweiten Spielabschnitt. Letztes Vorrundenspiel des Tages. Wir haben eigentlich gedacht, die Halle wäre voll. Die ist voll, aber nicht ganz voll. Vielleicht kommen morgen noch mehr Zuschauer. Das ist hier Werbung für unseren Sport, wo jetzt auch die Zeit abgelaufen ist und dass das zweite Drittel beendet. Wir hoffen, dass der Stream hält und wir melden uns dann gleich zum letzten Drittel wieder. Regardez le public du Forum Biwi qui est assez incroyable. On voit qu'il y a bien du monde. Hein. Il y a du public allemand, il y a également du public suisse. C'est vraiment une belle journée de inline hockey. Il y a beaucoup de monde et regardez, même les jeunes sont avec les drapeaux suisses. Et on se retrouve dans 5 minutes après la pause de ce superbe match. Pourquoi? Je vois pas où vous dites, hein? Ouais, mais on n'est pas... C'est ton père à cheville à côté du mien.
Eh, on entend tout, hein. Comment ça se fait? J'ai observé les autres matchs. Et tu serais coach, toi, tu montres tous tes atouts, toi, quand tu sais que tu peux tomber en... Voilà, on va recommencer ce troisième et dernier tiers entre la Suisse et l'Allemagne. Ce match tient toutes ses promesses car il y a du suspense, il y a du super beau jeu et bien sûr une belle ambiance et du public. Et je vous rappelle qu'avec Mustang TV, il y a Stéphane qui fait les commentaires en allemand et bien sûr en français pour l'équipe nationale suisse. Et c'est reparti dans ce match entre l'équipe suisse et l'Allemagne avec tout de suite Beriswil qui est mis en contribution par les joueurs allemands qui vont certainement tout faire pour revenir dans ce match et qui vont mettre la pression. Oh là! Grosse occasion de l'équipe allemande. L'équipe suisse passe en rupture et c'est l'arrêt du gardien allemand pour un engagement dans sa zone. Ja, 29 Sekunden gespielt hier im letzten Abschnitt. Konnten wir gerade einen Lattenkracher sehen und auch hören von Dominik Luft. Leider sprang der Ball dann nicht ins Tor, sondern wieder raus. Und dann im Gegenzug gleich die Chance für die Schweizer. Den konnte Richard Steffen aber den Ball nicht zumachen und deswegen Bulli vor unserem Tor. Schiedsrichter pfeift ab. Er hat noch ein Problem, weil ein Spieler auf die Wechselbank fährt. Eine Absprache jetzt unter den Schiedsrichtern. Ein Spieler der Schweizer hat das Spielfeld hier verlassen und ist in die Kabine gefahren. Jetzt kommt er wieder, hat sich wahrscheinlich nur einen neuen Schläger geholt. Kein Problem. Bulli nochmal. 30 Sekunden gespielt. Wuschig beim Bulli. Gewinnt das auch, wird aber dann von dem Schweizer geblockt und Riepe dann nimmt den Ball, läuft in die Schweizer Hälfte, versucht zu passen auf Meier. Der wird aber auch schon gehalten vor der Ballannahme. Jetzt nochmal der Pass hinterster, ist auch die Strafe angezeigt für das Halten. Deutschland jetzt gleich in Überzahl. 5 Feldspieler jetzt auf dem Parkett und dann haben die Schweizer den Ball und dann wird abgepfiffen und Überzahl für Deutschland. Il y a une pénalité sifflée pour
par les arbitres contre l'équipe de Suisse. Fleury pénalisé pour 2 minutes. Donc l'Allemagne va posséder un power play pendant ces deux prochaines minutes. On verra si l'Allemagne va revenir à 3-2 ou si la Suisse va réussir à faire un excellent box-play. Donc l'Allemagne à 4, la Suisse à 3. Début de cette supériorité allemande avec Diem en pointe, le numéro 7 allemand qui possède un très bon shoot. Zveda, Diem, Zveda, encore Diem, possibilité, et c'est le gardien là-bas qui s'est un peu occupé d'arrêter la balle. Encore une fois Zveda, Diem, shoot de Diem et arrêt de Friedli. Ja, Schuss dann in Überzahl von der Mittellinie von Dustin Diem. Paul Fiedler steht allein nur noch vorm Tor, weil abgepfiffen ist, will nichts mehr machen. Dann wird er noch von einem Schweizer Verteidiger ein bisschen weggeschoben. Alles halb so wild. Geht noch weiter ohne Strafzeit, ohne zusätzliche Strafzeit. 1 Minute 35, jetzt noch die Überzahl. 1 Minute 16 sind gespielt im letzten Drittel. Der Spielstand 3:1. So, genug Zahlen. Jetzt wollen wir erstmal weiterspielen. Schiedsrichter wartet noch, weil der Keeper noch nicht fertig ist. Jetzt kann es weitergehen. Kurze Absprache noch zwischen Fiedler hier und Diem. Pass raus auf Sveda, der Pass zurück auf Diem. Gutes Bulli gespielt jetzt. An die Position. Dietrich mit dem Treffer. Das sah wunderbar aus. Schönes Tor für Deutschland in Überzahl. 1 Minute 23 gespielt. Überzahltreffer rechts rausgelegt auf Timo Dietrich und der hat kein Problem, das Ding einzulochen. Jetzt nur noch 2:3. Cedric, bitte. 32 secondes de power play pour l'équipe d'Allemagne et c'est 3-2. Donc retour par le numéro 12 Esser et 1 minute 23 de jouer dans ce dernier tiers. Et l'équipe de Suisse mène toujours 3-2 face à l'équipe d'Allemagne et à l'engagement. Il y a Dietrich face à Voirol. Dietrich qui a gagné l'engagement. Et voilà, sortie des équipes allemandes qui va maintenant pousser avec Dietrich là qui redonne à son coéquipier derrière les goals. On va tenter de prendre de la vitesse et d'aller le plus vite possible, aller égaliser du côté allemand. Friedli qui met dans l'arrondi, Aaron Fassora qui tombe un peu. Il n'y a pas faute, hein, il n'y a pas de faute du tout. Stemmer, Vincent Stemmer avec son coéquipier Fassora qui passe juste devant le goal. Fassora qui se met derrière. Stemmer qui met au fond, c'est Voirol qui va chercher. Possibilité de Voirol, gros shoot encore de Voirol et c'est la Suisse toujours à l'offensive avec Fassora. Et c'est l'Allemagne qui part en attaque shoot de l'Allemagne. Ja, geht jetzt wieder wild hin und her, wie schon in den ersten beiden Spielabschnitten. Beide Teams versuchen die Offensive zu spielen. Jetzt wird einmal zugemacht von Max Sillen. Ja, die Schweizer sind ein bisschen aggressiver heute als nötig vielleicht, aber alles noch im Rahmen. Wie gesagt, gibt sportliche Rivalität auf jeden Fall. Schweiz gegen Deutschland, Deutschland gegen Schweiz, aber außerhalb des Felds ist es schon lange nicht mehr so. Da versteht man sich prima, auch wie gesagt schon heute Mittag gesagt, das gemeinsame Trainingslager vor einem Jahr in Duisburg war sehr erfolgreich und auch sportlich sehr interessant für beide Teams. Jetzt liegt Schneider da am Boden, ist weggerutscht und der Ball liegt unter ihm. Deswegen wieder Bulli vor dem deutschen Tor. Das Spiel sind 2 Minuten 34 im letzten Abschnitt. Schiedsrichter gibt seinem Kollegen noch ein Zeichen. Muss noch mal gewischt werden. Ja, wie gesagt, in den Ecken ist es schon ziemlich rutschig geworden teilweise. Das ist auch das letzte Spiel für heute und dann denke ich mal, die Verantwortlichen werden über Nacht schön durchlüften lassen, dass morgen alle Spiele wieder ganz normal stattfinden können. Bis jetzt hier ein super Turnier, super organisiert. Kleiner Ausfall vom Livestream, aber Hauptsache nicht morgen beim Endspiel. Falls wir und die Schweizer wieder dabei sind, wäre es natürlich schade. Auch für andere Teams, die dann ins Finale kommen sollten, wäre es schade. So, jetzt läuft der Wish-Manager hier auch langsam vom Feld. Dann kann es auch weitergehen und weiter auch mit Cedric. Là, l'équipe de Suisse à l'engagement avec Neukom, l'équipe de Suisse en cas de victoire s'emparerait donc la première place de cette tour qualificatif. Il pourrait rencontrer l'Allemagne seulement en finale donc demain. Et c'est tout le monde qui espère ça parce que c'est vraiment les deux meilleures équipes du tournoi. Et attention, possibilité de l'équipe d'Allemagne et la balle sort en dehors des limites du jeu. Mais
On voit 3-2, on est au troisième tiers, 2 minutes 49 de jouer, c'est vraiment serré, c'est des petits détails qui vont faire qu'une des deux équipes va l'emporter sur l'autre. Et on retrouve les joueurs à l'engagement là. Et c'est Santoro qui va chercher cette balle derrière les goals. Estopé qui tourne pour le sortie de zone. Voilà, Estopé encore dans l'arrondi là-bas qui travaille fort. Berisville, Estopé. Et presque une faute là avec un cross-check là encore aussi une fois. Berisville encore une fois, il est solide le gaillard. Attention contre-attaque de l'équipe allemande par Schneider. Bon travail de Schneider et du gardien. Et il y aura engagement dans la zone de l'équipe de Suisse. Ja, bei uns hinten in der eigenen Ecke zweimal hart gesteckt von Schneider. Die Schiedsrichter lassen es laufen, war auch nicht unbedingt strafzeitenwürdig. Und dann in der anschließenden Aktion läuft Schneider rechts raus schön frei. Versucht dann noch den Pass wieder zu bringen auf den zweiten Mann, der vor das Tor gelaufen war. Ich glaube, das war Fabian Lenz. Kommt aber nicht an und dann springt der Ball über die Umrandung und wieder Bulli vor dem Schweizer Tor. Und schon geht's weiter hier. Jetzt fällt hier hinter uns was um, macht nichts, weiter geht's. Jetzt die Schweizer mal wieder mit einer Druckphase, aber dann der Ball auch abgewehrt von Steffen ins Netz, springt wieder ins Feld. Weiter geht's dann. Schuss an die hinteren Torgestänge. Keine Gefahr. Dann Luft mit dem Ball in der Ecke. Was ist jetzt los? Schiedsrichter pfeift eine Strafe. 2 minutes de pénalité pour faire trébucher un joueur allemand à 3 minutes 47 dans le dernier tiers. La Suisse qui a l'occasion de reprendre 2 goals d'avance. Et sur la piste, on met Jérôme Choffa, Cyril Estopé, Raphaël Meli et le numéro 33, Aaron Fassora. On a mixé un peu ces lignes. Je pense qu'on ne va pas tout dévoiler ce soir. Aussi au cas où, on devrait se rencontrer en finale. Et là, c'est Choffa. Choffa qui donne là-bas au fond. C'était pour récupération de Choffa. Choffa encore. Gros shoot et goal de la Suisse. Et c'est le 4e powerplay, une 41. Et c'est goal pour la Suisse. Ja, 19 Sekunden hat die Schweiz gebraucht, um den Überzahltreffer zu erzielen. Auf der Strafbank saß Wuschech wegen Beinstellen. Das musste außerhalb des Spielgeschehens passiert sein. Ich habe es nicht gesehen hier und die jungen Leute, die neben mir stehen, auch nicht so richtig. Jetzt muss noch mal gewischt werden. Neuer Spielstand nach 4 Minuten 6 Sekunden im letzten Spielabschnitt 2:4 für die Schweiz. Ja, was resultiert bei einer Niederlage oder weiteren, sollten wir verlieren oder unentschieden spielen, haben wir das Pech, dass wir erst um 12 Uhr morgens spielen. Sollten wir gewinnen, haben wir das Glück, dass wir schon um 10 Uhr spielen dürfen. Nein, Spaß beiseite. Um was anderes geht es nicht. Es wird ausgelost, wer hier Erster oder Zweiter in der Gruppe wird. Ausgespielt, nicht ausgelost. Das wäre ja nicht fair. Und deswegen sind beide Teams auch nicht hier in Bestbesetzung angetreten, um vielleicht für ein mögliches Endspiel nicht alles zu verraten. Jetzt die Schweiz mal mit einer Befreiung wieder zurück zum Spielgeschehen. Schneider läuft den Ball ab, wird dann aber sofort angegriffen von einem Schweizer Verteidiger und hart gesteckt von einem weiteren Schweizer Spieler. Dann verlässt der Ball das Spielfeld. Bulli dann in der deutschen Hälfte. Engagement juste au-dessous de nous et toujours 4 pour la Suisse, 2 par rapport à l'équipe d'Allemagne. Et c'était un super shoot en powerplay de Raphaël Emeli, numéro 17, servi par Jérôme Choffa, le 88. Et là, l'Allemagne doit remettre l'ouvrage sur le métier et va attaquer l'équipe de Suisse certainement à outrance pour essayer de revenir. Et le gardien Friedli qui est en train également de réaliser une bonne partie. Et la balle est presque venue vers les commentateurs. On a les yeux partout avec Stéphane, car là, entre le jeu proposé, une belle ambiance, c'est vraiment la fête, hein, la Fest, die Inline, diese spielt, das ist gut für gesehen, für die Jugend. Ja, auch ein gutes Spiel, auch wenn beide Teams nicht die besten Leute auf dem Feld haben teilweise. Aber trotzdem schon sehr hochklassig, das beste Spiel, was wir bis jetzt hier in dem Turnier gesehen haben oder auch noch sehen.
Gefühlt ist das Drittel gleich zu Ende, aber es sind erst 5 Minuten, 10 Sekunden gespielt. Viele Unterbrechungen jetzt, der Ball verspringt öfter mal aus dem Spielfeld raus, unter die Hallendecke, die eigentlich sehr hoch ist. Es war ein langer Tag für beide Teams, jetzt das dritte Spiel. Da ist der Ball wieder von der Spielfläche verschwunden, rutscht über die Bande. Und dann Bulli an der Mittellinie jetzt. Spielstand immer noch 2:4 für die Schweiz. 5 Minuten 22 gespielt und jetzt die Reihe mit Neuhausen, Wuschech, Dietrich und Dotterweich auf dem Feld. Das wurde ein wenig umgestellt nochmal, um etwas auszuprobieren. Auch Simon Arzt jetzt mit Sebastian Schneider in der Verteidigung in der anderen Reihe. Und jetzt zwei deutsche Spieler nacheinander, die da wegrutschen am Rand des Spielfelds. Wie gesagt, es wird da, glaube ich, immer etwas rutschiger. Aber damit müssen beide Teams da klarkommen. Schön abgefangen jetzt der Ball von Timo Dietrich. Wow. Schuss da knapp am Tor vorbei. Und dann die Schweiz, vielleicht mit der Breakchance. Nein, alleine gegen 3 ist schwierig. Dann Dietrich nochmal mit dem Ball. Kann sich da behaupten. Querpassversuch auf Neuhausen. Er schießt von hinten und der Keeper hat zur Stelle Glück gehabt. Wäre der Ball in die Kurzecke gekommen, hätte er vielleicht eingeschlagen. So nicht. 5 Minuten 52 gespielt. Im letzten Drittel immer noch 2:4 für die Schweiz. Et arrêt de Friedli là sur la tentative. Sauf erreur, c'était Dietrich. Mais super arrêt de Friedli. Et bien sûr Mustang TV avec Alexis, Ashwin et moi-même. Et bien sûr les autres collègues qui viennent commenter dans d'autres langues. Bien, on vous remercie de nous suivre vraiment bien. Ça fait plaisir car c'est un gros job là qu'on accomplit toute l'équipe. Et là, l'équipe d'Allemagne est en train d'essayer de revenir dans le match. Shoot de Dietrich, mais ça ira trop loin pour le gardien et pour aller inquiéter encore Friedli et essayer de revenir à 4:3. 6 minutes 11 de jouer. Et bien sûr, le match, il y a encore 9 minutes de jeu. Ce n'est pas encore terminé. Et il y aura ici l'engagement avec Zvedia face au joueur suisse qui était Meli, sauf erreur. Non, c'était un autre. C'était Mestre, pardon. Et c'était gagné par Zveda. Et là, Zveda dans l'arrondi encore. On travaille fort aussi de l'équipe d'Allemagne. Une grosse possibilité. Et gros arrêt de Friedli. Et là, ça travaille fort, là, les deux joueurs. Et Stéphane va nous commenter un peu en allemand cette action de son équipe. Ja, 2 gute Schüsse jetzt von Max Hill von der Mittellinie, beide abgeblockt vom Keeper. Und dann kann Sveda den Ball hinterm Tor behaupten. Wird ein bisschen hart auch angefasst, aber Schiedsrichter lassen es weiterlaufen. Immer noch, trotzdem das Spiel jetzt schon in die Endphase geht, immer noch sehr schnell. Beide Teams wollen sich hier keine Blöße geben, auch wenn, wie gesagt, noch nicht das optimale oder die Bestbesetzungen auf dem Feld sind. Trotzdem ein attraktives Spiel auch für alle neutralen Zuschauer hier. Die Halle ist gut gefüllt. Und jetzt rutscht ein Schweizer wieder aus, da ist mitten auf dem Feld vor dem Tor der Schweizer ein riesen Streifen, wo es nass ist, wo ein Spieler gerade gerutscht ist. Max Hillen jetzt mal ein bisschen Ruhe reinbringen, fliegender Wechsel auch. Sebastian Schneider wieder auf dem Feld, Fabian Lenz läuft an. Dann der lange Pass rauf auf Dominik Lufs, wird aber geblockt vom Schweizer Verteidiger. Lufs kann sich den Ball aber weiter erlaufen. Und verliert den aber dann hinterm Tor, muss jetzt gucken, dass er mithilft in der Abwehrbewegung. Dann wieder der lange Ball raus von den Schweizern. Das letzte Drittel ist jetzt zur Hälfte um. Spielstand immer noch 2:4. Oh, jetzt Glück aber auch für uns. Da verspringt der Ball, rollt vor unser Tor und dann kann der Schweizer Stürmer nicht so viel draus machen zum Glück und schießt den Ball am Tor vorbei. Und nächster Versuch für die Schweizer, auch wieder sträflich freigelassen. Ja, die Kräfte schwinden so langsam. Das Spielfeld wird rutschiger, wie schon mehrfach erwähnt. Und wieder jetzt mit Cedric weiter. Grosse pression helvétique également là avec l'équipe de Sprecher, pardon, qui essaye de garder ses 2 avantages numériques là. Et là, les arbitres vont donner 2 minutes face à l'équipe allemande, enfin, le numéro 23 qui fait la faute là. Et la Suisse va-t-elle gagner un peu de temps, va calmer le jeu certainement. L'équipe suisse ici avec Meili qui remonte gentiment avec la balle. Meili, Berisville. Meili, Berisville. Puis encore Ruffly dans l'avant. Des gros shoot. Oh là, super save sur le shoot de Berisville. Et le numéro 23 allemand, après 8 minutes 40 et toujours 4-2 pour la Suisse, se retrouve en banc d'infamie. 2 minutes de pénalité contre l'équipe allemande. Et encore, on doit nettoyer. Et avant de donner l'engagement pour
powerplay de l'équipe de Suisse. Alors toujours Ruffly, Meli Estopé et Aaron Fassora du côté helvétique. Et encore un petit coup de Poutsen devant la cage du gardien ici. Avant de... Voilà, on se met ensemble. Là, vous avez vu les 3 joueurs allemands qui ont discuté pour dire voilà, on fait une défense à 3 de ce style-là. Et le power play va débuter dès que l'arbitre aura lancé cette balle en arrondi. Voilà, l'équipe suisse avec Meli Fassora. Meli, on va retourner. C'est les mêmes hommes qui ont marqué le 4e tout à l'heure à power play. Meli, Choffa ici avec c'était Ruffly. Choffa est stoppé et c'est en dehors des filets. Meli, gros shoot de Meli et arrêt du gardien allemand sur le shoot de Meli. Une 29 encore en supériorité numérique pour la Suisse. 9-12 de jouer dans ce 3e et dernier tiers. Stéphane, à toi la parole. Ja, ich bin auch noch da. Du quatschst ja mehr als Steve aus Großbritannien. Italienisch. Ja, Italienisch machen wir auch noch gleich. Ja, wieder Strafzeit für Deutschland. Lenster erhält 2 Minuten für unkorrekten Körperangriff. Für mich sah es von hier oben ganz normal aus. Der Ball war auch noch in der Nähe. Sei es drum, wieder Unterzahl für Deutschland. 1 Minute 24 jetzt noch zu spielen in der Unterzahl und 9 Minuten 17 sind gespielt im letzten Drittel. Ja, viel Zahlen wir aber hier. Wir sind auch müde nach so einem langen Tag. Wollen das Spiel aber hier nicht verpassen, auch wenn die ersten 2 Drittel leider nicht zu sehen waren. Schneider jetzt mit dem Bulli-Gewinn für die Deutschen. Dotter weicht da mit dem langen Ball raus und dann bringt er wieder Sekunden von der Strafzeitenuhr. Der Spielstand immer noch 2:4 und 9,5 Minuten gespielt. Die Schweizer jetzt mit dem langsamen Aufbau, Position einnehmen, versuchen eigentlich immer den Ball durch die Box zu spielen, obwohl der zweite Schweizer Spieler jetzt hier oben unter uns steht, der Höhe der Mittellinie, macht dann den Schuss, aber abgeblockt von Dotterweich, hat sich ein bisschen dabei wehgetan. Ja, vielleicht haben die jetzt mal was Neues probiert, die Schweizer, hat nicht ganz geklappt. Wie gesagt, normalerweise spielt die Schweizer Überzahl immer den Mittelmann hinten, links, rechts verteilen und dann, wenn der Pass durch die Mitte passt, kommt der Pass und dann wird direkt abgezogen. Ist ja hier in unserer Sportart ein probates Mittel, weil die Keeper im Gegensatz zum Eishockey manchmal Probleme haben, rüber zu rutschen. Jetzt läuft gleich die 10. Spielminute. Nein, die 11. Spielminute. Mein Gott, ist schon sehr spät. Die Schweiz noch in Überzahl für 45 Sekunden und nochmal Cedric. Le powerplay encore pour l'équipe de Suisse. C'était bien joué là avec Berisville. Encore une possibilité là, c'est Stemmer qui voulait redonner. Voilà, on revient derrière, on calme le jeu. On redistribue et c'est encore Berisville là qui avait cette balle et c'est, sauf erreur, Ruffly à la manœuvre qui joue l'homme de pointe. Et Berisville est prêt à armer un shoot. Et c'est le shoot de Berisville, voilà, gros shoot de Berisville, Voirol. Et Stemmer qui ne peut prendre cette balle et cette balle sort et le power play est terminé à l'instant. On voit le joueur allemand sortir. 10 minutes 40 de jouer dans ce dernier tiers, toujours 4 pour la Suisse, 2 pour l'Allemagne. Et que se passe-t-il? Non, pas de temps mort, apparemment pas. Encore une fois, le nettoyage. Mais on a passé une très bonne journée, hein. On a vu des beaux matchs de inline hockey et là c'est un peu la cerise sur le gâteau, mais je pense que demain ça pourrait être encore le meilleur gâteau. Ja, der Wischmann hat heute viel zu tun. Es sind noch 4,5 Minuten zu spielen jetzt in dem letzten Drittel. Letzte Vorrundenspiel auch des Turniers. Danach wird dann feststehen, wer wann gegen wen spielt. Die Schweizer nochmal mit dem Aufbau von hinterm eigenen Tor. Warten auf die Anspielstation, dann der lange Pass in die Mitte. Abgelegt auf den Schweizer Stürmer. Dann kommt er da zu Fall. Die Schweizer fordern Strafzeit. Schiedsrichter sagen nein, keine Strafzeit. Dann kann Steffen den Ball zumachen und somit gibt es wieder Bulli vor dem deutschen Tor.
Diesmal ohne Strafzeit, war auch gut zu erkennen von hier oben. Das war direkt unter uns. Schiedsrichter gut entschieden diesmal mit Uli. Dietrich für Deutschland. Läuft nach vorne, hat aber den Ball nicht dabei. Dann die Schusschance für die Schweizer übers Tor. Und dann zwei Deutsche in der Ecke holen sich den Ball gegen den Schweizer. Werden aber sofort wieder attackiert. Buschech kommt da zu Fall. Auch wieder weggerutscht auf dem Boden hier. Jetzt Neuhausen mit dem Ball hinterm eigenen Tor. Vielleicht mal einen Pass auf Buschech. Nochmal hinterm Tor. Ein ruhiges Aufbauspiel versuchen. Es sind noch 3,5 Minuten jetzt zu spielen. Warten wir nochmal den einen. Jetzt der Pass raus auf Dotterweich. Jetzt zieht in die Mitte. Könnte dann ablegen, macht das aber nicht. Versucht einen Schuss, wird abgeblockt. Und jetzt die Schweiz wieder in der Vorwärtsbewegung. Spielen aber den Ball auch nur tief, weil sie fliegend wechseln wollen. Neuhausen noch jetzt noch mit der Chance. Da hätte er vielleicht spielen können, aber es ist schwierig zu sehen in der Drehbewegung, was vor ihm dann los ist. Jetzt der lange Pass raus. Auf Dietrich, er wird aber dann abgefangen. Buschech kann den Ball wieder erlaufen. Immer wieder fordern die Fans hier und die Schweizer Mannschaft Strafzeiten. Auch nochmal der Schuss von hinten von Neuhausen. Jetzt müssen wir aufpassen, dass wir nicht in einen Break laufen. Zwei Schweizer jetzt gegen einen Deutschen. Und dann Steffen kann den Ball abwehren, er springt aber vors Tor und der mitgelaufene Schweizer Stürmer kann den Ball nicht erreichen und ich gebe nochmal ab an Cedric. 2 minutes 30 encore à jouer. On a vu quelques charges derrière les fagans et surtout une balle qui a roulé juste devant le but et devant la palette du joueur suisse pour mettre le 5e. Mais non, il n'a pas pu la pousser dedans. Toujours 4-2 pour la Suisse. Et l'équipe d'Allemagne là qui va faire le forcing, bien joué là du joueur allemand. Et attention à cette balle. Et on donne des coups. Hein, on va essayer de jouer un peu à la provocation pour demain. Certainement déjà. Et là, il n'y a pas matière à donner, il n'y a pas de pénalité à donner. Il faut rester très calme, c'est peut-être une des clés. 12 minutes 56 de jouer. Encore 2 minutes 04 pour terminer ce deuxième jour de Coupe d'Europe des Nations. Et on engage dans le camp allemand et c'est Stemmer à l'engagement pour l'équipe suisse. Et normalement, ça devrait être Schneider. Schneider contre Stemmer à l'engagement. Et c'est Schneider qui gagne l'engagement. Et l'équipe d'Allemagne par Zveda essaye de jouer derrière. Stemmer récupère. Stemmer récupère cette balle dans l'arrondi là-bas. Il a donné à Voirol. Voirol encore. Il essaye toujours là, mais très très bonne défense du joueur allemand qui va essayer d'aller au goal, Zveda, pour l'Allemagne. Ja, jetzt nochmal die Chance gerade für Sveda, nachdem er den Ball sich zurückerkämpft hatte nach seinem Fehlpass hinterm Tor. Dann aber sofort wieder zwei Schweizer auf ihn drauf. Noch 1,5 Minuten jetzt zu spielen, der Spielstand 2:4. Die Schweiz jetzt wieder in der Vorwärtsbewegung. Pass aufs Tor von Steffen, kein Problem, abgefangen, gibt den Ball wieder frei, das Spiel läuft weiter. Fiedler jetzt nochmal über außen, versucht zu passen auf Schneider in der Mitte, aber der Ball wieder abgelenkt von den Schweizern. Dann nochmal ein Schuss, Nachschuss der Schweizer über das Tor, die erste Parade, prima von Steffen wieder. Jetzt nochmal die andere Bewegung. Schneider außen, schießt aufs Tor, auch der kann nicht abgehalten werden vom Keeper, der Schweizer. Die letzte Minute läuft jetzt. Luft hinterm Tor, beide Spieler behaken sich da und dann ist der Ball nicht mehr spielbar. Und 49 Sekunden vor Ende des Spiels gibt es nochmal Bulli vor dem Schweizer Tor. Die erste Reihe wieder drauf mit Simon Arzt jetzt. Wie gesagt, der spielt im Moment für Kayessa, der wird geschont. Luft, Lenz, Schneider, Arzt jetzt wollen versuchen nochmal den Anschluss herzustellen. Im Skatehockey ist ja schon viel passiert in kurzer Zeit. Schussversuch dann. Luft an den Außenpfosten, schade, schade. Spiel läuft weiter, die Schweizer nochmal mit der Chance, jetzt 20 Sekunden vor Schluss. Arzt kann den Ball erlaufen, dann der Nachschuss der Schweizer, gut gehalten wieder von Steffen. 2 gegen 2 in der Ecke dann, Schweizer machen immer noch Druck. Weil jetzt auch viele Leute das spielen, die sonst nicht zum Zuge kommen, sie wollen sich mal beim Trainer auch vorstellen und beweisen. Jetzt laufen die letzten 20 Sekunden gleich, der Ball nochmal gleich tief. Pass zu Schwaken spielt, die Chance nochmal für die Schweizer.
Das Spiel plätschert jetzt so aus. 10 Sekunden noch. Ja, das wird jetzt ein Sieg für die Schweiz. Das heißt, wir sind Gruppenzweiter. Spielen dann morgen um 12:15 Uhr. Alles genauere bitte heute Abend entnehmen. So gegen 23 Uhr gibt es News auf unserer Facebook-Seite. Wir sagen Danke und nochmal Cédric. Oui, voilà, et bien victoire de la Suisse 4-2 face à l'équipe d'Allemagne. Après un superbe match sur Mustang TV, vous avez été très nombreux à nous suivre durant ce match. Et certainement, encore plus, on n'aurait pas eu ce problème technique. Mais un grand merci aussi à Marie-France pour son soutien. C'est vraiment sympa. Et regardez le public du Forum Biwi. Et demain, ça risque bien d'être comme ça. Regardez, le public allemand s'encourage là. C'est vraiment de belles images de sport. Et beaucoup de public ici au Forum Biwi. La Suisse donc termine après le tour qualificatif en première place, deuxième l'Allemagne. Donc l'Allemagne et la Suisse, il y a une chance d'être en finale, c'est de se retrouver en finale. Ils ne peuvent pas être admis ensemble, mais quel spectacle présenté par l'Allemagne et par la Suisse. C'est vraiment une belle image et une belle promotion pour notre sport. Et bien sûr, demain, dimanche, les places 5 et 6e place, les deux demi-finales, la finale 3 et 4 et bien sûr la grande finale seront sur Mustang TV avec notre ami Stéphane, moi-même, Eric et notre ami Steve des Anglais, tutti quanti, pour faire vivre de beaux moments encore de sport ici à Rossmaison. Ja, damit ist wohl alles gesagt. Erstmal, wir sagen Danke und auch vielen Dank, dass ihr trotz des Ausfalls bei uns geblieben seid. Ich sage jetzt mal bei uns, ich gehöre hier schon zum Team fast. Morgen geht es dann weiter. Cédric wird den ganzen Tag dabei sein, nicht nur bei den deutschen Spielen. Ich kann auch nicht so gut Französisch oder Italienisch oder Englisch. Macht ja nichts. Es hat Spaß gemacht, hier oben wieder auszuhelfen, mitzuhelfen. Wir sehen uns morgen. Wie gesagt, alle weiteren Informationen nehmt ihr bitte unserer Facebook-Seite. Danke und au revoir aus Rossmaison. Ah ouais. Ouais, plus, il y en avait 270 à un moment donné. Puis je te dis, on a... Demain, on se revoit déjà demain. Voilà, Mustang TV, ça va être terminé d'ici quelques secondes. Encore un grand merci à tout le monde de nous avoir suivis. Et puis même mon voisin Yves Simon qui suit mon live, merci Yves. Il faudra vraiment qu'on se voie pour en boire une. Je savais pas que tu allais suivre ça, ça fait vraiment plaisir. Voilà pour aujourd'hui Mustang TV. Alors il y aura demi-finale Suisse-Grande-Bretagne en demi-finale
Et l'autre demi-finale, ça sera l'Allemagne contre l'Autriche. Je vous souhaite une très bonne journée, enfin fin de soirée, et on se retrouve demain, premier match à 9 h. Allez, salut, bye bye, merci d'être avec nous sur Mustang TV, et s'il faut, bien sûr Yves, plus qu'une bière, mais là, on va se quitter. Ça fait, depuis ce matin, ça fait passer 13 heures de live aujourd'hui. Un peu de repos va me faire du bien pour la voix, l'estomac et les yeux. Mais surtout, merci à tous de suivre Mustang TV. Et on se dit rendez-vous à demain. Merci, bye bye. Et en avant le skater et vive la Suisse. Bye bye.